Hallo zusammen. Als erstes werden wir Blender runterladen. Das ist zu finden auf der blender.org Seite. Und als erstes bei Download kommt die erste neueste Version. Einfach Download Blender drücken. Und da gibt es ja verschiedene Versionen. Natürlich für Linux, Mac OS oder Windows. Ich habe ja Windows, deshalb werde ich jetzt Windows hier runterladen, wie man sieht. Und wenn ich dann entsprechend das Programm aufmache, kommt die Informationspalette, mit welcher Version das ist, auch die Dateien desgleichen, wenn ich schon eine ältere habe, oder Recover Less Session. Das ist alles eigentlich, was uns nicht interessiert fürs Erste, da wir ja Blender Vanilla installiert haben als neue Datei. Wir machen einfach nur General oder klicken einfach rein, aber wie man hier sieht, kann man auch Release Notes lesen, eine History und desgleichen. Oder auch unsere alte Files aufmachen, wo wir es abgespeichert haben. Ich drücke einfach hinein und als erstes sehen wir eine Box. Das ist die Standardbox vom Blender. Die gab es schon immer, wenn man die Datei als solche aufmacht. Und da gibt es auch nette Geschichten dazu. Aber heute belassen wir es mal bei der Einführung. Und wie wir sehen, das ist die Arbeitsoberfläche. Die ist eigentlich auch ziemlich gut aufgeteilt. Wir befinden uns als Standard Default-Einstellung in den 3D-Fenster. Hier haben wir die üblichen Verdächtigen, was wir auch von anderen Programmen kennen. Open, neue Datei, abgespeichert oder speichern als, speichern Kopie, importieren, exportieren und desgleichen oder auch editieren, wo wir auch unser wichtiges Fenster ist, dieses Preferences, wo wir entsprechende Einstellungen vornehmen können, beziehungsweise auch jetzt machen werden, als kurze Einführung. Hier in dem Interface kann ich zum Beispiel Resolution Scale einstellen. Also 1 ist eigentlich ziemlich gut. 1.1. Ihr könnt das natürlich auch euch selbst anpassen, wie ihr es gerne habt. Auch die Linienstärke und desgleichen und alles andere, natürlich auch Sprachpakete. Also ich belasse es auf Englisch, weil so kenne ich das Programm. Können wir auch, aber auch den Stil ändern als solche, das heißt die Farben anpassen, Blender Dark, Blender Light, Deep Gray. Das heißt, ich belasse für unsere Zwecke bei Blender Dark, aber hier könnt ihr auch diese Einstellungen vornehmen in dem Viewport für mein Gizmo und desgleichen. Also ich werde jetzt hier einfach nur so schnell durchgehen, weil ich lasse das erstmal als Standardeinstellung, was auch okay ist, was wichtig ist. Vor allem hier diese Add-ons, weil da werden wir bestimmte Werkzeuge dazuladen, beziehungsweise auch von den Third-Parties Add-ons. Manche sind kostenlos, manche muss man eine Donation oder ein bisschen was bezahlen dafür. Aber hier können wir bestimmte Werkzeugpaletten noch dazuladen. Was ich jetzt vielleicht nochmal sagen werde, dass ihr jetzt vielleicht Archimesh einstellt. Ich habe das quasi hier, man sieht mit den Häkchen, habe ich das schon reingeladen. Bei euch ist es wahrscheinlich so, ihr klickt einfach rein und als erstes Archimesh reinlädt. Add Mesh oder Mesh Tools, also Add Mesh Anti-Landscape, ja, Add Mesh Extra Objects auch anklickt. And Landscape auch und dann Loop Tools Mesh auch aktivieren. Das lassen wir erstmal so fürs Erste. Als nächstes bei den Input-Dateien können wir entsprechend einstellen, was ich
euch vielleicht sagen würde, falls jemand Numpad nicht hat in der Tastatur. Ich benutze es sehr gerne, wenn ich mit 3D-Programmen arbeite, kann man das aber auch emulieren. Und das ist Emulate Numpad, das heißt diese 1, 7 etc., die man Ansichten wechseln kann, könnt ihr das einklicken. Oder auch für die meisten, also für 3D-Anwendungen würde ich schon empfehlen, dass man entsprechend Free-Button-Maus mindestens hat. Und natürlich auch ein Numpad, aber falls das nicht vorhanden ist, kann man auch diesen emulieren, wenn man hier unter Input in Einstellungen Emulate einstellt. Navigation würde ich auch als Einstellung so lassen, wie es ist und nicht viel verändern. Vielleicht bei Keymap würde ich hier dieses extra Shading Pie Menü Items aktivieren, weil dann kann man, wie man hier sieht, einfach mit einem Shortcut Z zwischen verschiedene Schattierungsoptionen wechseln, ohne dass wir hier dieses Fenster hier mal eingehen, einfach, dass wir uns mit Screen Ansicht ändern können. Ansonsten als erste Einstellung für alle, so Left, das war früher mal auf der rechten, also Right Mouse Button. Left ist ja als Selektionsmodus bei den meisten CAD-Programmen, deshalb würde ich auch so hier belassen. Wichtig auch hier für unsere Grafikkarten, für die jetzt, ich habe hier eine Quadro RTX aktiviert als CUDA. Das ist meine Main-Grafikkarte, also mit der Hauptgrafikkarte, mit der ich rendere auf diesem Notebook. Es gibt ja auch andere Systeme, falls ihr diese Option nicht habt, weil wir haben verschiedene Render-Engines hier ins System vom Blender. Und da können wir unterscheiden, ob wir jetzt auf CPU oder auf GPU rendern. Wenn wir eine gute Grafikkarte haben, machen wir natürlich auf CUDA aktivieren und rendern wir von dem Grafikspeicher, von der Grafikkarte. Ich habe hier vielleicht auch wichtig, als Standard glaube ich ist immer so 32 oder 30 Undo Steps. Ich habe hier 100 eingestellt, das heißt man kann viel ausprobieren und einfach durch Ctrl Z oder Steuerung Z erstmal in der Befehlreihenfolge zurückgehen, ohne dass man jetzt zu viel Vermurks hat mit den Dateien. Save and Load. Autosave für die als Data Recovery machen möchten. Falls irgendwas doch passieren sollte und abstürzt, kann man auch Autosave durchaktivieren und mal schauen, auf welche. 5 Minuten war so viel, verändere ich nicht hier in diesem Fall. Hier natürlich auch. Kann schon meine Outputs feststellen, wo ich das alles abspeichern möchte. Meine Asset Library, dazu kommen wir in späteren Tutorials und wo ich das hinzufügen kann oder wenn ich entsprechende Assets auch schon modelliert habe, wie verschiedene Fenster oder Türen oder spezielle Mobiliar, kann ich mir so eine Asset-Bibliothek einstellen und so, dass ich hier finde, abgespeichert wird, aber als solche lassen wir das hier so, wie es ist fürs Erste. Und wir haben, glaube ich, jetzt alles hier eingestellt mit 100 Tabs, auch mit Keymap, auch Left and Campan, ja, Add-ons natürlich auch. Und vielleicht zeige ich nochmal, wenn wir etwas runtergeladen haben von Drittanbietern, kann ich das so einstellen, dass ich Install gehe auf meinen Download-Ordner. Und ich habe mir zum Beispiel diese Precision Drawing Tools runtergeladen als ZIP-Datei. Ich kann das hier anklicken, sage Install Add-on und habe meine neue Werkzeuge installiert. Und dieses ist schon hier drin. Wie man hier sieht, 3D View Precision Drawing Tools, die sind noch nicht aktiviert. Und dann aktiviere ich diese
Und natürlich nicht vergessen, Auto Save Preferences. Save Preferences nochmal, das ist doppelt gemoppelt. Und kann endlich, ja, meine deaktivieren. Genau, das ist jetzt unsere Arbeitsoberfläche. Wie wir hier sehen, haben wir auch verschiedene Modeling, Sculpting, UV-Editing. Das werden wir vielleicht machen für später, wo wir unsere Texturen als UV-Mapping machen auf unser Cube. Wir machen hier, das ist diese abgewickelt und dort kann ich hier anpassen. Aber mit Texture Painting, Shading, das ist unser Render View, wo wir auch unsere Materialien und das Gleiche aufbauen können. Dazu kommen wir später, wo wir nochmal genauer uns auseinandersetzen mit diesen Arbeitsumgebungen, weil Blender ist ein Werkzeug, sage ich jetzt hier, wo wir nicht nur modellieren können, aber auch rendern, aber auch solche Arbeit mit Compositing, zum Beispiel mit allem, was wir hier zusammengestellt haben, so vergleichbar mit Photoshop, dass wir auch die Bilder, die wir gerendert haben, auch hier nachbearbeiten können und zusammensetzen können mit verschiedenen Layers und desgleichen, das heißt, oder auch Geometry Nodes oder Scripting, das heißt, wir können auch unsere eigenen Abläufe automatisieren, indem wir skripten, das heißt, angefangen beim Modellieren bis hin zu Animieren, Rendern, Bilderkomposition und Skripten kann man alles innerhalb von diesen Programmen, das Blender ist, machen. Aber fürs Erste interessiert uns jetzt diese Part hier, Layout und Modeling. Und da haben wir unsere Cube. Markieren, das haben wir schon gemacht mit linker Maustaste. Und man sieht hier in diesem Fenster, wo ich verschiedene Collections heißt es die, das heißt eine Box mit den ganzen Objekten, die sich in dieser Szene befinden. Ich nenne das, das heißt Doppelklick und ich kann es auch benennen. Machen wir das von Anfang an, dass wir das entsprechend markieren, umbenennen. Das heißt Doppelklick, Box 1. Als nächstes, was haben wir hier, was wichtig für uns? Genau, das ist hier unsere Szene, also Objekte, die wir jetzt generieren. Jetzt unabhängig davon, ob es das Licht, Kamera oder alles Mögliche ist, werden hier aufgelistet. Unten haben wir auch ein sehr wichtiges Fenster, wo wir auch, wie man hier sieht, ich habe das hier Licht 1, 01 markiert. Und dann kommen wir diesen Preferences, also mit Eigenschaften von diesem Licht 1. Angefangen von den Koordinaten, wo es gelegen ist. Ich kann das natürlich hier auch ändern, wenn ich einfach nur reinklicke. Und dann ändere ich das Lichtposition. Wenn ich dann meinen Box oder meinen markieren, kommt das schon eher, wo ich mein Objekt entsprechend rotieren kann und anpassen. Ich lasse es mal Standard, so wie es ist. Und hier ist meine, kann natürlich auch skalieren bis zweimal oder einmal größer ist, die Werte anpassen. Wir machen das aber durch eine direkte Angabe und verschiedene Relationen, Parents, wenn wir das kopiert haben, wie sichtbar das ist, wann und wo beim Rendern oder nie aktivieren, deaktivieren. Aber auf jeden Fall hier, wenn wir das markieren, das Objekt, hier unten kommt entsprechend das Fenster auf mit diesen Eigenschaften. Das ist das erste. Das nennt man hier. Wir haben aber als hier diese Render Properties, Render Eigenschaften. Ich habe hier als Eevee eingestellt. Ich glaube, die meisten haben auch oder Eevee das Realtime Render Engine. Das ist so ähnlich wie Twinmotion oder das gleiche, wo ich quasi die Objekte in Echtzeit gerendert werden und dass ich dann entsprechend das alles anpassen kann. Was wir aber für unsere Standbilder benutzen, wenn es das Cycles, dass wir quasi dieses Physical Render Engine ist. Und ich mache das GPU Compute. Das ist das, was wir als erstes einstellen. Das meinte ich ja, wenn man eine gute Grafikkarte hat. Arbeitsspeicher, sondern mit einem Speicher von der Grafikkarte gerechnet wird.
Und die Units, also die Einheiten. Ich habe hier auf ein metrisches System und in Metern. Das wäre als erstes für uns von Relevanz, und alle weiteren werden wir nochmal kennenlernen. Ich werde jetzt mit meinem Shortcut N etwas aktivieren, das für die Sichtbarkeit und Nachvollziehbarkeit jetzt ein bisschen vom Vorteil ist, dass ihr ja sieht. Das heißt, hier unten mit linker, rechter und Maustaste könnt ihr nochmal die Befehle nachverfolgen, wenn wir jetzt ein bisschen schneller werden. Aber auch ist es auch so, dass hier, so wie ihr schon mal gesehen habt, mit diesem N-Shortcut kann ich dieses Fenster aufmachen, und da ich ja mehrere Add-ons auch reingeladen habe und auch aktiviert habe, kann es sein, wenn ihr das vorhin noch nicht gemacht habt, dass ich noch ein bisschen hier mehr Werkzeugpaletten habe, die gut versteckt sind hier an den Seiten. Das ist dieses BDT View Control, wo ich das für dieses exakte CAD-Modellieren mit Blender als Add-on. Ich habe hier auch Curve Edit Werkzeuge für Flächen, Curve Info etc. Create, wichtig für uns für später, für dieses Archimesh oder Archimesh, je nachdem wie man das nennen möchte. Und wie man sieht, wenn ich das aktiviert habe und reingeladen habe, sieht man hier, dass ich schon ein paar Objekte habe, die ich dann benutzen kann, um Räume, Türen, Kabinetts und markiere, dieses Item drücke, und dann sieht man auch hier, dass ich diese Location habe, genauso wie hier an der Seite, was wir gesehen haben, von Eigenschaften von diesem Objekt. Aber auch wichtig ist, dass ich hier zum Beispiel unter Dimensions 12 Meter sage, und dann mache ich die Eigenschaften von einem Objekt. Was ich auch vielleicht machen möchte, ist auch dass ich das jetzt nochmal ein bisschen skaliere. Das heißt, man kann schon ziemlich viele lustige Sachen machen. Und ich möchte aber auch um 1 verschieben. Oder sogar jetzt 1.75. Ja, weil ich ja 3.5 als Höhe angegeben habe. Ich kann natürlich auch, wenn ich linke Maustaste gedrückt halte, jetzt so verschieben. Und es wird, wenn man hier sieht, nicht von der Kante, sondern von dem Mittelpunkt aus, von dem Schwerpunkt aus, von dem Modell skaliert und größer gemacht und größer angepasst. Man kann das auch entsprechend ändern, und das werde ich auch gleich zeigen, wenn wir uns anfangen werden, innerhalb von Blender zu bewegen. Das heißt, wir machen jetzt auch gleich weiter. Ich drücke N als Shortcut, es verschwindet. Und jetzt kommen wir zu dem Z als Shortcut, wo ich hier verschiedene Optionen, Sichtbarkeitsoptionen von dem Modell wählen kann. Das ist das, was ich gemeint habe in diesen Preferences, wo ich es eingestellt habe. Ich habe noch keine Materialien desgleichen. Das gleiche kann ich natürlich auch hier machen. Mit diesem Set aber kann ich ja das ein bisschen schneller machen, anpassen. Linke Maustaste kann ich das Objekt drehen, scrollen, rein und rauszoomen. Wenn ich zum Beispiel ein Objekt rausgezoomt habe und dann markiert habe, oder auch hier zum Beispiel die Box, und dann ein Numpad ins Komma oder Punkt drücke, dann wird Zoom Selected. Numpad Period, und dann ist es quasi Zoom Selected in Blender. Das heißt, ich kann jetzt wirklich weit weg sein von meinem Objekt, und ich weiß ja gar nicht, wo das eigentlich schon ist, aber in meinen Collection-Szene kann ich hier Box markieren. Ich weiß, dass meine Box ist.
NumPeriod. Und dann habe ich wieder reingezoomt. Ich habe jetzt zum Beispiel rausgezoomt. Ich markiere aber NumPeriod. Und dann wieder da in dem Objekt. Das heißt, es kann genauso. Als nächstes auf dem Programm haben wir, wie wir mit unserem Cursor umgehen. Wenn ich zum Beispiel das Objekt markiert habe, linke Maustaste, und bewegen möchte, entweder kann ich das mit G, Move machen, und bewegen, oder wenn ich strikt nach Achsen jetzt sind. Wenn ich Y drücke, kann ich innerhalb der Achse Y-Achse bewegen, X-Achse und Z-Achse. Linken Fenster steht D. Ich drücke dann, ich habe das quasi jetzt Restriction gemacht, dass ich nur in Z-Achse bewege, eindrücke, Enter, und da hat mich quasi, wenn ich hier anschaue von der Seite, genau um ein Kästchen, eine Einheit, 1 Meter in der Z-Achse bewegt. Wichtig auch, mit unserem Numpad können wir Ansichten wechseln. Die 9, die 3 von der Seitenansicht, die 1 Vorderansicht, die 7 Draufsicht. Ich kann das aber auch natürlich hier machen. Und das sind diese Parallelkonstruktionsebene oder Orthographie. Auch wichtig ist zu wissen im Blender, wenn man sich im 3D-Raum bewegt, in die Ansicht drücke. In 1 habe ich die Parallelkonstruktionsebene, hier zum Beispiel die Draufsicht. Die 9 ist Seitenansicht von unten, also unten Ansicht. Von der linken Seite, von der rechten Seite. 5 ist eine Perspektive. 4 man kann aber auch hier die Draufsicht, Seitenansicht. Was auch wir machen können, für die, die auch andere Programme kennen, wie Rhino oder desgleichen, man kann sich auch die Fenster zurechtlegen, hin und her ziehen und die Größe auch anpassen. Oder auch nochmal neu aufteilen und verschieben. Jetzt habe ich das hier, aber das möchte ich vielleicht nochmal hier haben. Hier kann ich das Fenster vielleicht als 3D-Viewport nochmal ändern. Das heißt, ich kann mir dann nochmal hier alles aufbauen, wie es mir am besten passt. Wenn ich mehrere Ansichten haben möchte, man geht quasi hier in die Ecke und dann zieht die Ansicht. Und da kann ich eine Draufsicht haben, eine Seitenansicht. Genauso gut kann ich diese hier aufteilen und schieben oder wieder zurecht schieben. Und dann, wenn ich das zum Beispiel wieder weg haben möchte, gehe ich auch wieder in die Ecke und kann auch wieder jetzt entscheiden, wo ich jetzt diese wegklicke. Kann wieder nochmal was dazu schieben. Das heißt, jetzt habe ich dann zu viel. Deshalb schiebe ich das nochmal alles zurecht, sodass ich nur eine Ansicht mache. Aber das ist zum Beispiel die Möglichkeit. Einfach hier tut sich dieses Fadenkreuz, verschiedene Ansichten haben und auch Felder. Das heißt, ich kann hier in einem Modeling-Layout arbeiten. Hier kann ich das zuweisen, dass ich dann in diesem Layout zum Beispiel hier als Shader-Editor habe. Und hier Videosequenz.
Das heißt, ich kann mir dann, und dann kann ich diesen Layout, indem ich diesen Layout 01 abspeichern. Und dann gehe ich hier auf diesen und mache wieder mein Standard. Bild auf. Und wenn ich dann nochmal jetzt in diesen Layout gehe, habe ich mein Standard in Anführungsstrichen, was ich gerade mir zurechtgelegt habe, von dem Befehl, den ich brauche. Ich kann das genauso gut wieder deaktivieren und Delete machen. Und dann habe ich das mal fertig. Das wäre unsere Arbeitsoberfläche, die wir auch uns selbst zurechtlegen können. Natürlich gibt es auch verschiedene Bearbeitungsmodi in Blender. Und diese erreichen wir, wenn ich zum Beispiel den Objektmodus, also Object Mode, wenn ich diesen aktiviere, kann ich in den Bearbeitungsmodus gehen von dem Objekt. Das heißt, ich kann dieses Objekt jetzt bearbeiten. Das kann ich einmal mit Tab machen, diesen aktivieren, oder auch indem ich hier dieses Objekt markiere, linke Maustaste und dann wieder Edit Mode. Und wie man hier sieht, sehen wir alle die Bestandteile von diesem Box-Objekt. Das heißt, meine Kontrollpunkte, diese Vertices hier, da kann ich diese hier Select Mode aktivieren. Wenn ich jetzt zum Beispiel die Edges von diesem Objekt kann ich nicht anklicken in dem Sinne, nur die Kontrollpunkte oder diese Vertices. Wenn ich 2 drücke, wechsle ich hier in den Aktivierungsmodus und kann jetzt die Edges aktivieren von dem Objekt. Und wenn ich zum Beispiel jetzt hier drücke, kann ich die Faces, das heißt, es alle Bestandteile, die dieses Cube-Objekt bestimmen in diesem 3D-Raum, in Anführungsstrichen in Blender, kann ich nacheinander aktivieren. Je nachdem, was ich dann anpassen möchte oder verändern möchte. Wenn ich zum Beispiel dieses Face aktiviert habe und Steuerung R drücke, kann ich so etwas wie ein Loop hinzufügen. Das heißt, ich kann hier ein Objekt ein bisschen aufteilen. Das, später für Modellieren wird das für uns sehr wichtig sein. Das war Steuerung R. In Aktivier-Modus muss ich auch mal aufpassen, weil es springt dann in den Edges, weil ich gerade einen Edge quasi hinzugefügt habe. Ich kann entweder hier oder 3, dass ich wieder in Face-Modus bin. Und das ist dieses Werkzeug. Kann ich jetzt extrudieren, wenn ich das aktiviere. Und dann hier ziehen. Oder auch, wenn wir dann gesehen haben, eine Länge hinzufügen. Extrude Region. Und dann kann ich auch die Z-Achse Länge bestimmen. Ich mache es mit 2. Und hier kann ich E drücken, das ist der gleiche Befehl. Und wenn ich 2 drücke gleichzeitig, habe ich das jetzt auf 2 eingestellt und Enter. Das heißt, ich kann auf 2 verschiedene Möglichkeiten die Länge bestimmen von meiner Extrusion. Wenn ich hier nochmal zum Beispiel aufteilen möchte oder noch ein Loop Edge hinzufügen möchte, schaue ich, dass ich auch hier bin in den Modus oder einfach die 3 drücke. Das ist diese Face-Aktivierungsmodus. 2 ist Edge und 1 ist Control oder Vertices. Ich gehe nochmal auf 3, das heißt Face aktivieren und diese Steuerung R, das ist dieses Loop Cut. Und er fragt mich auch, wo ich diesen hinzufügen möchte. Ich möchte das hier. Und da gibt es auch wiederum, wo ich diesen haben will. Ich möchte vielleicht eine Linear haben. Dass ich auf eine. Okay. Kann natürlich auch
das? Genau. Und Enter. Und fertig. Und wenn ich jetzt in meinen anderen Modus gehe, kann ich jetzt auch wieder extrudieren. Und was ich eigentlich hier machen wollte, ist, dass ich euch jetzt kurz auch nochmal den Snap-Modus zeige. Snap during the transformation kann ich hier aktivieren mit diesen Magneten oben. Und da gibt es auch verschiedene Modi und ich werde zum Beispiel hier Edge aktivieren, also die Kante, weil ich jetzt diesen hier extrudieren möchte an diese Kante. Das heißt, wie man sieht, ich kann hier verschiedene anpassen. Ich kann auch diese hier abfangen, das interessiert mich nicht eigentlich, weil da gehe ich ja in den Weg rein. Ich möchte aber das an diese hier ausrichten. Genau. Und wenn ich dann nochmal in 7 Draufsicht gehe, das heißt, ich habe diese extrudiert an die Kante. Das ist jetzt so als Beispiel für Modellieren, aber so kann man ziemlich gut mit einem Cube als eine Ausgangsfigur oder Geometrie anfangen zu modellieren. Und dann gehe ich wieder aus dem Befehl raus, den Edit-Modus, das mache ich mit Tab. Oder halt hier Object Mode aktivieren und dann können wir nochmal weitermachen. Also wir haben jetzt bestimmte Modi kennengelernt, wie wir hier Szene zusammensetzen. Was als erstes vielleicht zu beachten ist mit der Arbeitsoberfläche. Vielleicht werden wir nochmal jetzt hier kurz die Sachen abspeichern. Und als Blend, hier kann ich dann immer angeben, zum Beispiel diesen Increment Number in File nehmen, welche Version der Datei ist, aber es ist schon wichtig, dass wir, wenn wir die Datei zusammensetzen, dass ihr das in entsprechend einen Ordner reinpackt, dass er da gut zu finden ist und dann entsprechend, je nach welcher Version, als dieses Increment speichern, wenn man dieses Save As benutzt, kann man das ziemlich gut machen. Da fragt er auch danach und dann kann ich nochmal die Version und dann kann ich immer noch zurückgreifen auf verschiedene Versionen. Und wichtig wäre dann zum Beispiel dieses Last Session. Das war meine Last Session, was er jetzt abgespeichert hat. Und das wäre dann Autosave Blend, Recover Autosave. Und das ist auch nochmal das, was ich nochmal später jetzt hier, wie man sieht, Kamera Nummer 1 und da abgespeichert habe. Aber jetzt möchte ich doch eher Open Recent und das wäre mein Blend 03. Das heißt, das ist schon wichtig, dass wir dann entsprechend die Dateien so abspeichern, dass wir es gut finden können im Fall der Fälle. Als Abschluss werden wir jetzt kurz nochmal unseren Cursor kennenlernen und wie man vielleicht noch ein Objekt hinzufügt. Und dann fangen wir mal an mit dem Cursor. Wie man hier sieht, kann ich das hier aktivieren und da, wo ich quasi hinsetze, auch wenn ich hier gut aktiviert habe, kann ich dann den Cursor anpassen und mit Shift S gibt es sowas hier, dass ich das auch jetzt auswählen kann. Cursor to World Origin, Cursor to Grid, und dann kann ich jetzt mein Objekt entsprechend hinzufügen. Wenn ich aber diesen hier markiert, besten Nummer S, hat man schon mal gesehen, Cursor to World Origin und dann am besten nochmal aus dem Befehl raus, weil sonst klicke ich weiter im Befehl drinnen. Wenn ich da jetzt zum Beispiel mein Objekt bewegen möchte oder anzeigen möchte, hier sehe ich, dass es trotzdem immer noch da ist mit diesem Mittelpunkt von der
Cube, die jetzt gar nicht mehr existent ist. Wenn ich das aber jetzt diesen hier hinzufügen möchte, also quasi in meinen Cursor, gibt es sowas wie Object, Set Origin, und das ist Origin to 3D Cursor. Und das ist jetzt mein Origin von meinem Objekt. Ich kann jetzt aber auch den Cursor markieren. In den Edit Mode gehen. Und dann vielleicht nochmal Save Edge machen. Base. Und dann nochmal jetzt rausgehen und jetzt nochmal den Object Set Origin to 3D Cursor. Und dann bewegen und dann habe ich den und jetzt liegt es genau in Z dem Punkt. Ich kann aber auch genauso gut jetzt einen Cursor hier hinlegen und dann nochmal Add Object, Set Origin to 3D Cursor, und wenn ich wieder bewege, in ein Objekt markiere und dann bewegen möchte, Object Set Origin to. Wie wir also einen neuen Objekt hinzufügen, je nachdem was für eine Erweiterung wir eingestellt haben, gibt es sowas wie hier Add Mesh, und dann habe ich eine ganze Auswahl an Plane, Cube etc., Zylinder, und man sieht hier meine Szene. Ich kann jetzt auch New Collection anfangen, und die Collection nenne ich Cool 02. Und kann einfach so durch Drag and Drop diese hier mir aufbauen. Das heißt, wenn ich dann diese deaktiviere und dann arbeiten. Und ich dann nochmal drücke, zoomen wir nochmal rein, Numpad, Period, kann ich in die selektierte Objekte reinzoomen. Und das wäre erstmal vor der Arbeitsoberfläche. Was wir heute gemacht haben oder kennengelernt haben als Einführung ist, wie man sich in den 3D-Raum bewegt, was man als Add-ons hinzufügen kann und installieren. Was eine Collection ist, die Ansammlung von Objekten, die in der Szene generiert worden sind.